Hallo, mein Name ist Helmut, ich komme aus Tirol und ich zeige in einem kurzen Video, wie man Grow Old With You von Adam Sandler als Instrumentalstück auf der Ukulele spielen kann. Ich beginne mit diesem kurzen Intro. Dreimal die Null. Und jetzt habe ich einen F-Griff und der kleine Finger spielt dritter Bund, zweite Seite. Klingt dann so. Und diese zwei Nullen spiele ich relativ leise, ist immer der Übergang zum nächsten Takt. Vielleicht spiele ich es einmal vom Anfang an bis zu dieser Stelle hier, ganz langsam, damit die Melodie herauskommt. 3, 4. Dieses Zeichen bedeutet, dass ich ganz leicht perkussiv auf die Seiten schlage. Noch einmal vom Anfang an. 3, 4. Spiele jetzt von Anfang an bis hierher. 3, 4. Jetzt kommt das F. Diese drei Nullen bilden den Auftakt für die Wiederholung. Ich spiele es jetzt einmal von Anfang an bis hierher. Langsam oder mittleres Tempo. 3, 4. Der zweite Schluss ist ein F7, das heißt ganz normales F und zusätzlich dritter Bund, vierte Seite. Und jetzt kommt zweimal die gleiche Einheit. Drei, vier. Zweimal F. Drei, vier. Spiele alle vier Takte hintereinander von hier weg. Also vom 1, 2, 3, 4. 3, 4. Kommt wieder zweimal B, jetzt bin ich an dieser Stelle hier. Und dann beim C habe ich hier hingeschrieben Stopp. Ich greife den C auch nicht so, sondern als Paré. Und zwar nicht komplett Paré, sondern ich brauche nur diese drei Finger. Ich kann also von diesem B
ganz leicht hinaufkommen, jeweils zwei Bünde höher. Und dann steht der Stopp, anschlagen und den Druck loslassen. Kleiner Lauf. Von hier weg bis zu dieser Stelle hier, bis zu diesem C, 3, 4. Was ich rot unterstrichen habe und dann kommt dieser Schluss, also ich wiederhole es jetzt noch einmal. Genauso wie es hier steht, zum Mitspielen, mittleres Tempo. 3, 4. Viel Erfolg beim Üben und bis zum nächsten Mal.